So, hinter mir ist er, der neue Iveco Daily, wobei neu ist vielleicht ein bisschen zu viel gesagt. Ich würde sagen, es ist der Iveco Daily 2019. Warum diese kleine Einschränkung? Weil grundsätzlich basiert ja dieses Fahrzeug schon auf einem bekannten Fahrzeug, also auf dem bekannten Daily. Da gab es ja in den letzten Jahren 2017, 2016, 2014 schon so etliche Anpassungen, sowohl optisch als auch technisch. Und was wurde jetzt neu gemacht? Ich sage mal, das größte Highlight, was Iveco in diesem Fahrzeug geschafft hat, ist die Implementierung von zahlreichen Assistenz- und Sicherheitssystemen. Aber wir fangen mal ganz kurz mit der Optik an. Was sieht man? Die Optik vorne wurde leicht geschärft. Das herausragendste Merkmal sind eigentlich die LED-Frontscheinwerfer. Iveco spricht von Full-LED, das heißt also Haupt- und Hauptscheinwerfer, Abblendlicht und Fernlicht, das ist in LED ausgeführt. Full-LED heißt aber nicht, dass alle Lichter am Fahrzeug in LED ausgeführt sind. Im Heck zum Beispiel sind noch herkömmliche Glühleuchten installiert. Ja, was ist noch vorne in der Front neu? Ganz klar, der Stoßdämpfer vorne, der war früher ein komplettes Element, also ein Teil, und jetzt ist es dreiteilig. Das ist ganz gut, wenn man mal irgendwo gegenrempelt, dann braucht man nur immer jeweils ein Drittel austauschen, insofern die Beschädigung stimmt. Gut, ansonsten gab es optisch vorne vielleicht noch so eine kleine farblichen Anpassung, je nach gewähltem Antriebsstrang, also ob Diesel oder Gas, je nachdem, was so verbaut ist. Elektrisch soll auch kommen, ist aber noch in der Pipeline, da kann ich also noch nichts Genaues zu sagen. So, was ist neu im Inneren? Da haben jetzt, egal ob es Transporter sind oder hier der Reisebus, draußen steht auch noch so eine Stadtbus-Version. Da wurde halt, wie gesagt, im Cockpit einiges verändert. Dazugekommen ist also ein ACC, also ein adaptiver Abstandsregeltempomat. Das heißt, der erkennt, wie schnell ist der vor mir und regelt dann auch. Und der ist auch in der Lage, wenn ich halt langsam fahre in der Stadt, selbstständig anzuhalten. Dann haben wir einen Seitenwindassistent, der ist nicht schlecht. Wenn wir aus einem Tunnel beispielsweise kommen und wir haben Seitenwind von rechts oder von links, je nachdem, von wo man es aus betrachtet, dann würde ja das Fahrzeug dazu neigen, sofort leicht in die entsprechende Richtung abzudriften. Und in dem Moment erkennt das System die Situation und bremst die beiden Räder auf der jeweiligen windzugewandten Seite ab. Das soll auch gut funktionieren, das konnte ich gestern nicht testen. Was ich gestern schon selber erfahren konnte, war eine recht interessante Funktion, nämlich so eine Bergabfahrhilfe, das heißt im Großbus auch bekannt als Bremsomat. Ich betätige einen Schalter vorne auf dem Armaturenbrett und dann fahre ich runter, und wenn ich dann einmal auf die Bremse tippe, dann hält das Fahrzeug die vorgewählte Geschwindigkeit bei. Umgekehrt, auch wenn ich berghoch fahre und wir haben zum Beispiel so ein bisschen Schotteruntergrund, dann neigen ja Fahrzeuge, gerade so Nutzfahrzeuge im Heckbereich, dazu durchzudrehen. Hier haben wir so eine Traktionshilfe und die ist dann relativ intelligent und steuert die Antriebe, die Antriebsschlupfregelung auch nochmal so, dass möglichst ein Kraftschluss gegeben ist und wir auch relativ schmerzfrei vorwärts kommen. Dann noch eine weitere Funktion, die wir jetzt hier an Bord verbaut haben. Das ist so ein aktiver Spurhalteassistent. Und dieser Spurhalteassistent ist ein recht einfaches System, aber es funktioniert. Das heißt, es ist ja radarbasiert. Der Radarsensor sitzt vorne in der Mitte. Wenn wir also eine Linie überfahren, ohne zu blinken, dann korrigiert das Fahrzeug aktiv zurück. Das ist möglich, weil wir jetzt eine elektrische Servolenkung verbaut haben. Das heißt aber auch im Umkehrschluss, dass, wenn wir zurückkorrigiert haben, das Fahrzeug dann leider nicht die Mitte der Straße findet, wie ich gestern selber erfahren konnte, sondern wieder dann bis zur nächsten Begrenzung fährt. So ein kleiner Ping-Pong-Effekt. Nicht schön, aber es funktioniert. Ist ja auch in erster Linie kein Komfort, sondern ein Sicherheitssystem. Von daher alles gut. Ja, dann ist noch neu die Multimedia-Einheit vorne in der Front. Wir haben keinen Handbremshebel mehr, sondern eine elektrische Feststellbremse. Also da haben wir ein bisschen mehr Platz, wenn der Fahrer ein- und aussteigen will. Nicht schlecht. Ansonsten ist es grundsätzlich gleich geblieben, das Fahrzeug. Hier der Reisebus, man sieht es jetzt, ich fliege mal mit der Kamera gerade durch den Innenraum, sieht man, es sind sehr helle Materialien. Es ist macht einen sehr modernen Eindruck, das Ganze. Schade ist so ein bisschen, dass es im Reisebus keine hochgezogene Frontscheibe gibt.
das schmälert so ein bisschen den, sagen wir mal, den Reisecharakter, wo ja doch großer Schwerpunkt auf maximale Sichtbarkeit gelegt ist. Ansonsten, ich denke, Iveco Daily 2019 eine durchaus gelungene Geschichte.